Du wünschst dir einen entspannten Wegbegleiter, der von alleine zur Ruhe kommt, sich zu benehmen weiß und dich überall hin begleiten kann. Aber im Moment sieht das leider noch ganz anders aus. Dein Hund ist ständig auf 100. Dein Hund zieht an der Leine. Dein Hund kläfft andere Hunde an, stellt die Wohnung auf den Kopf, ignoriert dich, jagt allem hinterher, hört nicht und kommt nicht zur Ruhe. Trifft etwas davon auf deinen Hund zu? Dafür gibt es eine Lösung. Lerne in unserem E-Book Der entspannte Hund, wie du mit nur wenigen Übungen und einfachen Veränderungen im Alltag deinem Hund schnell und nachhaltig dazu verhelfen kannst, ein ruhiger, entspannter und verlässlicher Wegbegleiter zu werden.